Hallo liebe Fußballfreundi, Thema TSV Sternbach, Regionalliga Sudwest 2015-2016, Fünf-Durchspieltag, SC Freiburg U23 gegen TSV Sternbach, Ergebnis 2 zu 3. Startelf von SC Freiburg U23 Schleusener, Trön, Kitzort, Startelf von TSV Sternbach, Vogel, Belum, Walterschmid, Schaldenberg, Weisbach, Reiter, Brück, Matscha, Ritriguez, Pires, Tari, Güttel. Das war's von SC Freiburg U23 gegen TSV Sternbach, 1 Uhr 22.